jetzt red ich. Halt, stopp! Der alte Wäscheleine-Move. Oh, was für ein Aufwärtshaken. Wenn das keine Gelegenheit für einen Blasenschlag ist, dann weiß ich auch nicht. Klasse Aktion von SpongeBob. Das Match ist so gut wie beendet. Wenn das keine Gelegenheit für einen Blasenschlag ist, dann weiß ich auch nicht. Der Roboter ist am Boden und da bleibt er auch. Was für ein Aufruhr hier im Poseidon. Also das war doch mal ein Kampf. Sag ihm, was er gewonnen hat, Johnny. Eine neue Kraft, das Blasenbowling. Doch warte, da ist noch mehr. Ein goldener Pfannenwender. Und das ist noch nicht alles. Ein Geschenkgutschein von Deans kleinem Laden für getrocknete Fischflocken und Blumen über $5,32. Oh, vielen Dank. Das bedeutet mir so viel. Ich habe mir vorgenommen, nicht zu weinen. Weine so viel du willst, aber nicht hier. Der Boden ist frisch gebodert. Hey, Plankton! Ja, was gibt es? Ich habe mich nur gefragt, warum die ganzen Roboter scheinbar alle aus dem Abfalleimer kommen. Tun Sie das? Ist mir noch gar nicht aufgefallen. Ja. Und dann ist da noch dieses große leuchtende Neonschild, auf dem Roboterhauptquartier steht. SpongeBob, wir sind doch Freunde, oder? Nein, nicht wirklich. Genau, und als dein Nicht-Freund mache ich mir Sorgen um dich, und zwar genau jetzt. Du denkst zu viel nach. Ich mache mir Sorgen, dass du dir wehtun könntest. Ich sag dir, was ich tun werde. Ich übernehme das Denken für dich. So kannst du dir nicht wehtun. Und du kannst weiter daran arbeiten, mich wieder in den Abfalleimer zu bringen. Danke, Plankton. Du bist der beste Nicht-Freund, den man sich vorstellen kann. Ich muss nicht mehr nachdenken. Lass mich dir beibringen, wie man eine Blase bowlt. Drücke diese Taste, dann bohlst du eine Blase, die Roboter aus sicherer Entfernung umhauen kann. Wow! Vergiss aber nicht, dass das Blasenbowling nur bei Dingen funktioniert, die sich in Bodennähe befinden. Okay. Nicht nachdenken, nicht nachdenken. Beeilung! Ich habe große Pläne, an denen ich weiterarbeiten muss. Nicht nachdenken,
nicht nachdenken. Beeilung! Ich habe große Pläne, an denen ich weiterarbeiten muss! Wow, Meerjungfrau Mann und Blaubeerspube, meine Helden! Schieß mich mit einem Wasserball ab, schieß mich ab, schieß mich ab! Sowas machen wir nicht mehr, Junge. Wir sind in Rente. Ist das der Fernsehtechniker? Nein, das ist schon wieder dieser aufgedrehte Schwammjunge. Oh, bist du sicher, dass er den Fernseher nicht reparieren kann? Meerjungfrau Mann, es wäre mir die größte Ehre, euren Fernseher zu reparieren. Prima! Hey, Schwammjunge, möchtest du uns wirklich helfen? Oh, Junge, und wie? Also dann, aber bremst deinen Enthusiasmus ein bisschen. Mein Darm wird schon unruhig. Wir haben unten in der Heldenhöhle ein kleines Problem mit ein paar Robotern. Bist du sicher, dass du das hinbekommst? Absolut, Blaubeerspube. Nun, dann geh zum Sofa, um in die Heldenhöhle zu gelangen. Wir treffen uns unten. Ist schon Puddingabend? Ist das schon wieder der Junge, der den Fernseher reparieren soll? Vielleicht kann er meine Füße einreiben. Junge, wenn ich du wäre, würde ich abhauen, und zwar schnell. Nimm das! Meerjungfrau Mann und Blaubeerspube. Ah! Du solltest dich nicht so an Meerjungfrau-Mann heranschleichen. Sein Herz ist nicht mehr so gesund. Eigentlich ist gar nichts mehr an ihm gesund. Tut mir leid, Meerjungfrau Mann. Ich bin nur immer so begeistert, wenn ich euch beide sehe. Eure fantastische Gegenwart zu erleben, lässt mich pure Gerechtigkeit spüren. Seht ihr, ich habe Gänsehaut auf meiner Gänsehaut. Schon gut, Junge. Spar dir das und sag uns, was du willst. Naja, ich hätte gern eine neue Sonnenbrille. Auf meine alte hat Patrick sich gesetzt. Das meine ich nicht. Ah! Eigentlich ist es gut, dass du aufgekreuzt bist. Du Schwamm der Güte. Ist es? Ist es? Ja! Ein Rudel böser Roboter hat das Sicherheitssystem der Heldenhöhle übernommen. Du musst es abschalten und sie aufhalten. Warum er? Wir sind doch absolut fähige Superhelden. Weil es Donnerstag ist und wir eine ganze Menge Arzttermine haben. Ah, Muscheldreck. Hatte ich vergessen. Geh und sprich mit dem Heldenhöhlencomputer im nächsten Raum. Sie wird dir sagen, was zu tun ist. Ich werde diese wahnsinnige Verantwortung übernehmen, Meerjungfrau Mann. Du wirst nicht enttäuscht sein. Blamiert vielleicht, aber nicht enttäuscht. Auf zum Arzt! Davon! Geh und sprich mit dem Computer im nächsten Raum. Sie wird dir sagen, was zu tun ist. Geh und sprich... Das ist nicht irgendein Schwamm. Es ist nur Superschwamm. Er saugt Verbrechen auf.
über den Geruch von Seidenblasen. Es riecht nach Licht.